Schon die ersten Outtakes hier gedacht. Gut. Sehr schön. Oh, wir haben es geschafft. Ja, wir sind jetzt in Mexiko und unsere Videos ab jetzt sind auch in Mexiko. Auf dem aktuellen Stand nach 5 Jahren Fahrradweltreise und genauso lange YouTube eigentlich auch. Immer die Videos im Verzug gehabt, am Anfang natürlich weniger, zeitweise dann glaube ich 2 Jahre Verzug. Ich glaube, der größte Und Gap war wirklich 2 Jahre. Jetzt in den letzten, im letzten Jahr eigentlich wirklich intensiv Videos rausgehauen, ihr habt es ja gesehen. Jetzt haben wir es geschafft, unser gesamtes Videomaterial abgearbeitet und wir sind auf dem aktuellen Stand. Heute ist der 15. Juli 2021 in Mexiko und einiges ist passiert seit dem letzten Video in Dänemark und das gehen wir jetzt noch einmal Schritt für Schritt mit euch durch, erzählen unsere Gedanken und berichten, was das hier alles mit sich auf sich hat. Erzählen wir vielleicht kurz zuerst eigentlich, was wir in einem Island-Video am Anfang auch schon mal angekündigt hatten, dass du seit, was ist denn das, Island Teil 4, Teil 5? Seit August einfach in Island. Seit August 2020. Ja. Seitdem war Olga dann schwanger und vor 2,5 Monaten, also 10 Wochen, vor 10 Wochen, kam unser kleiner Spatz, unsere Kira, auf die Welt. Hier in Mexiko. Das ganze Leben verändert. Wow. Und wie das für uns weitergeht und so weiter, da machen wir, glaube ich, nochmal ein extra Video zu. Heute wollen wir eigentlich erstmal die Lücke jetzt schließen, ne? Und wir fangen vielleicht einfach... Damit keine Unklarheiten entstehen. Genau, Lanz doch eben, also in Dänemark hörte das letzte Video auf der Fähre nach Schweden, nach Halmstad, ne? Genau, und dann kamen wir im Halmstad an und sind 2 Wochen durch Schweden gefahren, auf dem schönen Radwegen, haben wir auch in den netten Sheltern übernachtet, haben dazu auch ein extra Video gemacht, 7 Tage in Schweden, haben wir das dokumentiert, genau, Link in der Videobeschreibung. Dann rückte der Winter schon irgendwie näher und ja, ich war schwanger und da mussten wir uns irgendwie überlegen, was wir demnächst machen. Und dann sind wir mit der Fähre nach Tallinn, nach Estland gefahren und waren 4 Monate da und haben eine Schwangerschaft und Online-Kurspause gemacht. Richtig, da haben wir unseren Online-Kurs erstellt und auch tatsächlich noch, ja, ein kurzes Video hatten wir da auch tatsächlich noch gefunden, was wir in Tallinn aufgenommen haben. Das können wir jetzt eben einmal abspielen, das klärt dann vielleicht auch noch einige Fragen. Es ist heute der 28. Februar 2021. Wir sind in Estland, in Tallinn. Ich weiß echt nicht, ob wir hier schon mal irgendwas gefilmt ich glaube haben. auch nicht Keine so Ahnung. wirklich. Wir sind vor 4 Monaten aus Schweden mit der Fähre hier angekommen. Ich glaube, das war das letzte, was wir gefilmt haben. Ja. Und wir haben hier 4 Monate lang intensiv gearbeitet. Wir haben YouTube-Videos geschnitten und vor allem haben wir auch an unserem rausgefahrenen Online-Kurs gearbeitet und der ist heute veröffentlicht worden. Yeah. Mega, mega cool, richtig geiles Gefühl. Unser gesamtes Wissen einmal zusammengefasst, strukturiert an einem Ort. Über das Radreisen. Ja, mega, mega cool. Und ja, unsere Reise geht auch schon jetzt bald weiter. Wir werden am 5. März, am 4. März nach Mexiko fliegen und es gibt, man weiß gar nicht, wie man das alles erzählen soll. Also es gibt mehrere Gründe, warum wir nach Mexiko fliegen. Und Grund Nummer 1 ist die nächste ganz, ganz große Ankündigung. Ja, wenn ihr dieses Video seht, wisst ihr es wahrscheinlich schon. Wir sind schwanger. Jo, wir erwarten einen Nachwuchs. Olga ist jetzt im 7. Monat quasi. Also in 3 Monaten erwarten wir unsere kleine Tochter. Und ja, wir möchten sie gerne in Mexiko zur Welt bringen.
dort, wo alles quasi angefangen hat. Dort unsere Familienplanung, sage ich mal, angefangen. Vor einem Jahr ungefähr, aber dann wurde ja durch Corona alles irgendwie anders. Und jetzt haben wir die Möglichkeit, wieder nach Mexiko zurückzukehren. Und ja, wir freuen uns riesig darauf. Obwohl hier jetzt auch schönes Wetter ist und der Frühling langsam kommt, aber da ist halt nochmal sehr, sehr anderer Kaliber, ne? sehr gut. Was gutes Wetter angeht. Ja, definitiv. Zusätzlich, ja, unsere Tochter wird dort dann einen mexikanischen Passport bekommen, was wir denken auch eine ganz gute Idee ist, so in unsicheren Zeiten, in denen wir jetzt leben mit Corona und so weiter, mit irgendwelchen Einschränkungen, da einfach mehr Möglichkeiten noch zu haben, denken wir, ist eine gute Option. Und wir haben in Mexiko ein sehr, sehr tolles Geburtshaus gefunden in Playa del Carmen in der Karibik. Dort werden wir die Geburt dann quasi haben und die letzte Zeit zu zweit genießen, ehe wir dann zu dritt sein werden in Mexiko. Na, kannst du dir das vorstellen? Noch nicht so wirklich, aber ich glaube, das wird auch schön. Ja, mit Sicherheit. Natürlich, sonst hätten wir es so nicht gemacht. Ja, kann sein, dass wir am Anfang ein bisschen überfordert sind und alles Mögliche, aber ich meine, seit Milliarden von Jahren haben die Leute das hinbekommen, wir kriegen das auch hin. Milliarden. Okay, Millionen. Tausenden, ich weiß nicht. Ja, wir werden das auch hinbekommen, ja. Da werdet ihr dann auch in irgendeiner Form irgendwie auf dem Laufenden bleiben. Und in Mexiko wird es dann auch weitergehen mit den Videos, beziehungsweise irgendwann dann auch mit unserer Reise. Dann werden wir halt zu dritt unterwegs sein. Oh, da freut mich mit Fahrradanhänger und so weiter, ist zumindest der Plan. Und wir hoffen, dass wir das alles so umsetzen können. Ja, sind uns aber sehr, sehr sicher, dass das alles so funktioniert, wie wir uns das vorstellen. Und jo, also das war das fette Update, ne? Warte mal, wir können hier lang vielleicht. Natürlich war da die ganze Zeit dann auch noch Corona oder ist ja nach wie vor auch wirklich noch aktuell. Und deswegen mussten wir uns natürlich auch ein bisschen überlegen, wo man denn jetzt hin kann, wo es nicht so große Einschränkungen gibt, weil ja, das ist uns natürlich wichtig. Wir wollen Freiheit. Freiheit ist für uns wirklich ein sehr wichtiger Wert. Und das erfüllt sich hier in Mexiko für uns recht gut. Das ist einer von den Gründen, warum wir nach Mexiko gekommen sind. Auch mit Kira, mit der Geburt halt vor allem, dass ich auch wirklich dabei sein konnte, dass wir das gemeinsam machen konnten. Wir haben ein sehr, sehr schönes Geburtshaus gefunden in Playa del Carmen. Da ist Kira zur Welt gekommen. Wir waren zu dritt quasi, oder wir waren zu zweit. Wir waren erst zu zweit und dann waren wir zu dritt. Ja, das war ein sehr besonderes Erlebnis. Natürlich, wie jede Geburt für jeden ein besonderes Erlebnis ist. Aber wir haben auf jeden Fall sehr positive Erfahrungen da gemacht. Wir waren zu zweit und wir haben uns so gut unterstützen können und so, ja, das Ganze hat uns noch mehr geschweißt, muss ich sagen. Wir sind auf jeden Fall auf eine neue Beziehungsebene gekommen und zur Unterstützung oder so, quasi zum sicheren Gefühl, waren da eine Hebamme und eine Doula dabei. Aber im Großen und Ganzen waren wir zu zweit da und es war sehr, sehr besonders und sehr schön. Und nach, ich glaube, 4,5 Stunden, seitdem wir im Geburtshaus angekommen sind, ist unsere Tochter Kira auf die Welt gekommen und es war unglaublich, dieses Gefühl, sie in der Hand zu haben, an eine Brust zu legen und und wir sind jetzt schon 2,5 Monate alt, jung würde ich sagen und jeden Tag super schön, jeden Tag schenkt uns ein schönes Lächeln, jeden Tag kommen irgendwelche neuen Sachen dazu und ich muss auf jeden Fall sagen, für mich Mutter zu werden und Mutter sein ist auf jeden Fall, ich habe mir das echt anders vorgestellt. Es ist viel entspannter, viel schöner, ich weiß nicht, ich habe mir das ein bisschen stressiger vorgestellt. Ich weiß nicht warum. Weil vielleicht viele Sachen, die man irgendwie hört und liest, das sind meistens ein bisschen mehr, alles gut? Mehr irgendwie so, wo man sich Sorgen macht und so. Und an sich ist es eher
echt sehr natürlich alles und man lernt das einfach Learning by Doing, genauso wie wir die Radreise gemacht haben. Wir haben irgendwie, ja, was war auch Learning by Doing? Ja, viel Neues gelernt. Jeden Tag Neues lernen, so ist das. Ich denke, viele Punkte, die wir jetzt genannt haben können, die Zuschauer unter euch, die auch Kinder haben, die können das nachvollziehen. Diejenigen, die keine Kinder haben, das ist schwierig, das auch zu erklären, was da für eine großartige, schöne neue Welt auf einen zukommt. Und ja, es ist schwierig, das zu erklären. Oder man muss es einfach selber fühlen, selber erleben. Aber super schön. Und wir haben uns auf das Abenteuer eingelassen. Das nächste Abenteuer startet. Und wir sind ja sehr, sehr glücklich, sehr, sehr fröhlich und zufrieden. Vor allem auch hier in Mexiko zu sein. Bedeutet halt auch, ich glaube, das hatten wir in dem Tallinn-Video schon gesagt, dass Kira jetzt 3 Staatsbürgerschaften hat. Mexikanisch, weil sie hier geboren ist, Deutsch, weil ich deutscher Staatsbürger bin und Russisch, weil Olga russische Staatsbürgerin ist. Das denken wir ist ein sehr, sehr guter Start für sie in eine ja doch im Moment recht ungewisse Welt, wo es nicht so unbedingt klar ist, wie es weitergeht, wo es irgendwie, was weiß ich, Restriktionen in Bezug auf Corona möglicherweise mehr geben kann, aber auch Geschichten wie Klimawandel, etc., Klimaflüchtlinge. Es ist in diesen Zeiten, denken wir, sehr, sehr gut, einfach mehrere Optionen zu haben und auch für uns. Wir bekommen die mexikanische Residency, das heißt, wir können, wann immer wir wollen, unser Leben lang nach Mexiko einreisen und so lange bleiben, wie wir wollen. Das ist, denken wir, eine sehr, sehr gute Sache. Und vor allem ist auch hier warm, das ist auch ganz schön. Jo, das stimmt. Jetzt ist Hochsommer angesagt, genau. Ist schon warm, also man schwitzt auch viel natürlich. Jetzt kommt so ein bisschen Regenzeit, das heißt, jetzt regnet es manchmal auch. Aber nichtsdestotrotz ist es wirklich richtig, richtig toll hier. Wir sind direkt am Strand, 100 Meter bis zum Strand, richtig, richtig schön. Sind wir eigentlich jeden Tag da. Ansonsten machen wir hier auch einige Ausflüge, ein paar Zenotenausflüge. Da bin ich halt sehr, sehr intensiv am Start im Moment. Ich bin hier am Freitauchen, also quasi das wirklich Tauchen ohne Gerät, sondern wirklich nur mit dem eigenen Atem. Eine wirklich ganz, ganz tolle Sportart, die ich hier neu für mich entdeckt habe und die jetzt auch schon doch recht intensiv betreibe, muss ich schon sagen. Fast jede Woche bin ich eigentlich einmal unterwegs mit meinem Tauchlehrer. Das ist ein Schweizer, der macht das hier. Es ist richtig cool, bringt richtig viel Spaß. Mittlerweile bin ich da bei 29 Metern angekommen, mit einem Atemzug runter in die Zenote und das bringt einfach eine Menge Spaß. Besuch haben wir auch einigen schon bekommen. Meine Schwester war zu Besuch für 2 Wochen. 2,5 sogar. 2,5 Wochen sogar. Danach waren meine Cousinen für eine Woche da und jetzt sind Michels Eltern, Kiras Großeltern da. Omi und Opi. Richtig. Und wir haben genau da auch schon ein paar Ausflüge gemacht. Chichén Itzá waren wir, Tulum waren wir, Playa del Carmen sowieso und hier und da auch nochmal eine Zenote. Sehr, sehr, sehr schön alles hier und sehr, sehr toll und wir genießen das sehr. Und Kira, man merkt das auch, dass ihr das auch nichts ausmacht oder ganz, ganz gut gefällt, einfach mit uns zu sein, auch einfach das erleben zu dürfen, was wir einfach erleben. Und die ist fröhlich und happy, einfach dabei zu sein. Oma und Opa, also meine Eltern, haben jetzt einen Kinderanhänger mitgebracht fürs Fahrrad. Und das wird jetzt der nächste große Schritt. Erstmal ein paar kleine Testtouren und dann mal gucken, wie es ihr gefällt und so weiter und dann langsam starten. Aber wie gesagt, dazu machen wir nochmal ein anderes separates Video. Wir haben hier einen kleinen Spickzettel und da können wir nochmal kurz gucken, ob wir noch was erzählen wollen. Aktuelle Videos? Ja, ab jetzt aktuelle Videos. Wahrscheinlich schon im Wochentakt, nach wie vor, Sonntag 10 Uhr, das ist Rausgefahrenzeit genau. Seit 5 Jahren. Das bleibt auch so, definitiv. Ja, wir gucken einfach. Wir werden sehen, wie sich das entwickelt. Richtig. Aber so einen riesen Gap wird es niemals geben. Nee, genau. Das sind jetzt alles aktuelle Videos und das ist auch richtig cool. Da habe ich auch richtig Bock drauf, wieder vor der Kamera
zu stehen, zu sitzen, zu fahren, zu erzählen und euch halt wirklich live mitzunehmen und auch auf euch und auf eure Kommentare wirklich in den Videos dann reagieren zu können. Und euch auch weniger zu verwirren, dass ihr nicht denkt, wieso ist es jetzt in einem Land, sieht jetzt so aus, wieso trägt keiner Masken und irgendwie solche Sachen, wo man irgendwie so komplett aus der Zeit irgendwie rausgerissen ist, dass es wirklich dann aktuell ist. Eine große Ankündigung wollen wir hier auch noch machen. Und zwar haben wir das eben in dem Tallinn-Video, so nenne ich das jetzt einfach mal, in der Tallinn-Sequenz erzählt, unseren Online-Kurs. 4,5 Monate ungefähr verkaufen wir den Kurs jetzt. Und vor einer Woche haben wir uns dazu entschlossen, nach etwa einmonatiger Recherche- und Planungsphase, haben wir uns dazu entschlossen, den Kurs jetzt nach dem Prinzip der Gift Economy anzubieten. Das bedeutet, kurz gesagt, dass wir den Online-Kurs an jeden Interessenten verschenken und dadurch dann ein viel, viel schönerer Prozess in Gange kommt, nämlich ein Prozess der Dankbarkeit und der Wertschätzung und des Vertrauens. Und unsere Idee ist halt, dass die Dankbarkeit und das Wissen und die Erfahrung und die Inspiration, die aus diesem Kurs bei dem Käufer, sage ich jetzt mal, ankommt, also bei dem Konsumenten, bei demjenigen, der sich diesen Kurs ankommt, dass diese Dinge so groß sind und die Wertschätzung auch unserer Arbeit, dass es für diese Person dann selbstverständlich ist, etwas zurückzugeben und diese Person aber sich gleichzeitig selber überlegen darf und kann, wie viel sie denn zurückgeben möchte. Das bezeichnet man als Gift Economy oder auf Neudeutsch Schenkökonomie. Gift Economy hört sich dann doch ein bisschen toller an. Wir haben das Ganze auch noch ganz, ganz toll auf unserer Landingpage zu dem Online-Kurs beschrieben, wie das genau funktioniert, wie du deine Zugangsdaten bekommst und so weiter und auch wie dann dieser Schenkprozess genau abläuft. Auch dazu haben wir unten in der Videobeschreibung nochmal einen Link parat. Und damit wollten wir noch irgendwie was erzählen. Ich weiß gar nicht so genau. Vielleicht war es das, oder? Das war das quasi. Wir wollten erzählen, warum Mexiko, das haben wir erzählt. Wir wollten erzählen, wie wir nach Mexiko kamen, dass wir das. Und das haben wir schon irgendwie alles. Wir wollten euch einfach so in einem entspannten Video jetzt auf den Hängematten einfach auf den aktuellen Stand bringen und damit ihr einfach weniger verwirrt seid und weißt, wie das jetzt dazu kam, dass wir jetzt in Mexiko sind und warum wir in Mexiko jetzt sind. Vielleicht ein bisschen wenig Videomaterial aus Schweden und auch aus Tallinn. Aber das war dann halt auch so, in der Zeit haben wir halt auch wirklich selten die Kamera rausgeholt. Und auch jetzt haben wir die Kamera nicht so oft rausgeholt. Es war ungefähr ein Jahr jetzt wirklich, wo wir dann wirklich nicht so viel gefilmt haben. Wir hatten halt andere Dinge zu tun. Aber ab jetzt geht es wieder los. Und wir freuen uns auch schon wirklich jetzt langsam weiterzufahren, neue Sachen zu erleben. Gucken, wie wir das auch videotechnisch und sowas machen. Und sehr gut. Ich denke, wir sehen uns nächste Woche wieder und da erzählen wir euch, wie es für uns weitergeht. Ciao. Ciao.